So, nun ist es leider wieder so weit. Meine Wenigkeit ist dran. Diesmal habe ich das Feuerwerk nicht für euch mitgebracht, sondern für meine Frau Sabrina. Wir haben heute unseren Hochzeitstag. Sabrina, das Feuerwerk ist für dich. Danke für den schnittigen Fels in der Brandung. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Wow. Ich liebe dich. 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 Ich liebe dich.